Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von First Cast TV. Heute was ganz Besonderes, sagen wir immer, aber wirklich was wir noch nie gemacht haben. Wir sind mit dem Camper unterwegs, machen einen Roadtrip durch Holland und die erste Folge werden 48 Stunden sein, wo es wieder eine Challenge gibt. Die Challenge hat Markus gestellt, aber irgendwie ist es so kalt. Lass uns hier drin angucken. Boah, schon geil, dieses Löw-Ding. Ja, hier ist schön warm. Schön warm und schön gemütlich. Brokeback Mountain. So, fange folgende Fische an. Erstens 80er Hecht. Zweitens 40 plus Barsch. Drittens 65er Zander. Alles vom Ufer. Das ist tough. Boah. Viertens, bereite einen Fisch in der Outdoor-Küche zu. Geil. Wenn wir einen Fisch fangen, dann geil. Ja. Fünftens, fange einen Fisch in 3 verschiedenen Gewässern. Ich verstehe, dass wir ein bisschen rumfahren mit dem Camper hier. Geil, habe ich Bock drauf. Aber mein Freund, wenn wir es diesmal schaffen, was diesmal wirklich sehr, sehr schwer ist, musst du schwimmen gehen. Und wenn wir es nicht schaffen, müssen wir schwimmen gehen. Hab Bock, lass uns die Hechtrouten vorbereiten. Wir sind hier in einem Hechtrevier. Erstmal warm anziehen, bevor es rausgeht. Und dann geht's los. Ja! Becky, guck mal, das ist schon echt geil, wenn man den Wagen aufmacht, wenn man hier ran will, würde ich sagen. Aber wir haben echt sau viel hier einfach reinbekommen, ne? Machst du da mal auf? Zieh mal raus, unser Tacklefach hier. Das ist mal eine Tacklebox, würde ich sagen. Also ich würde sagen, wir machen eine ganz quicke Nummer hier. Achtung, Kissen. Quick and dirty. Wir bereiten jeder eine Hechtroute vor. Ja. Machen hier 1 Stunde auf Hecht. Genau. Und wenn da nichts geht, ziehen wir weiter. So sieht es nämlich aus. Ich liebe unsere neuen Dinger, ne? Ich will unbedingt davon auch welche. Das ist voll geil. Vor allem das Gute ist, wir haben hier so eine Tasche und wir überlegen uns ja immer ein bisschen was man anders machen kann. Ist jetzt nichts Besonderes, aber es hilft wirklich im Alltag. Wenn man hier so 5 davon drin hat, haben wir hier verschiedenfarbige Bänder, die man sich hier ranmachen kann. Da weiß man sofort, grün sind meine Zangen, rot Snaps oder weiß ich was. Haben wir dabei? Blau für Snooze. Blau für Snooze, genau. Ab in den Rucksack. Los geht's. Becky, welche Route willst du? 50 Gramm Nace One. 50 Gramm Nace One. Haben wir hier. Merci. Da rein. Kescher, hast du den? Klar. Super. Alles dabei. Wir haben nichts vergessen, glaube ich. Wir sind top vorbereitet. Das ist so eine geile Route geworden, die NXT. Ist so, ne? Ja. Wäre natürlich saugeil, wenn wir jetzt direkt den 50er abhaken könnten. Den 50er, sag ich schon. Den 80er Hecht. Den 80er Hecht. Ja, unser Hunter, vielleicht regelt der direkt. Jetzt haben wir Hochwasser, ich bin gespannt, ob es auch klar ist. Ich auch. Da vorne ist schon die erste Brücke. Und das ist auch schon der erste Spot. First Cast bei First Cast TV. Wenn du sekündlich mit einem Einschlag rechnest. So, 3 Würfel gemacht, nichts gefangen. Machen wir einen Köderwechsel. Ey, Becky, du musst hier richtig aufpassen. Guck dir das mal an. Wenn dir irgendwas hier runterfällt, Ja, das ist weg. dann ist es im Wasser. Ich hoffe ja, Was hoffst du? wenn das Video rauskommt, dass der Ghost endlich wieder lieferbar ist. Es war ja so verrückt, wie schnell der ausverkauft war. Der ist aber nicht lieferbar, kann ich dir jetzt schon sagen. Meinst du nicht? Nein, der ist im April wieder lieferbar. April erst? Oh, schade. Müsst ihr euch noch ein bisschen gedulden. Viele fragen immer, ja, ob es davon nur so wenige gab oder so, aber nee. Es gab unglaublich viel davon sogar, gell, Dustin? Ja. Es wurde halt einfach überproportional viel gekauft. Ja, das ist Wahnsinn. Vielen Dank dafür, auch nochmal beste Community ever. Aber, muss man auch sagen, der Köder hat es auch verdient. Krasser Ist so. Köder. Fängt, sieht geil aus, läuft geil. So, ein Wurf noch weg hier. Oh, merkt man direkt, dass man ein bisschen mehr an der Route hat. Ich schaffe die 100 Gramm Route noch. Schade, ich dachte, ich kriege hier einen Biss. Hätte ich mehr erhofft, um ehrlich zu sein hier.
Wenn das so weitergeht, wird das nichts. Aber ich glaube, jetzt werden wir auch erstmal hier kontrolliert. Oh, wenn die Kontrolleure bei uns so aussehen würden. Hallo! Ja, hey. It's not allowed to fish here on this spot. Oh oh, ein Freund hat uns den Spot geschickt und wir haben einfach geangelt, ohne die FishPass-App zu checken. Das war ein Fehler. Hier darf man gar nicht angeln. Nur auf der gegenüberliegenden Seite. Die Ranger haben uns also berechtigterweise vom Spot verwiesen. Also immer die Fish-Planner-App checken. Machen wir ab jetzt auch. Versprochen. Wir haben ein kleines Problem, da wir in First Cast typischer Manier mal wieder recht spät ans Wasser sind. Haben wir jetzt tatsächlich nur noch so eine Dreiviertelstunde Tageslicht. Ja, wir fahren jetzt nach Rotterdam, holen Jos ab und dann machen wir schön Spinnfischen in der Nacht auf dicke Zander und Hechte. Hopp, hopp. So, Becky, schnell aufs Dach. Nimm du die, dann packe ich die aufs Dach. Danke. Auf den Moped, ab nach Rotterdam. Jos abholen. Jos abholen. Jos, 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 Jos! So, alles verstaut. So, Socken sind auch trocken, glaube ich. So, Markus filmt da draußen. Habe ich zum Trocknen gelegt, weil ich war vorhin auf Toilette und die ist dann doch ein bisschen enger. Habe ich mit dem Arsch nachher beim Aufstehen die Toilette angemacht, die Dusche. Und ja gut, dann ging es halt los. Okay, so, Abmarsch. So, los geht's. Wir sind in Rotterdam angekommen, natürlich ein bisschen Zeit verdattelt. Jetzt geht die gute Zeit gerade los, aber wir haben gesehen, es ist so voll. Ich glaube, hier brauchen wir erstmal eine Weile, um wieder rauszukommen. Na egal, wir holen Jos ab und dann muss was gehen. Ich meine, wir haben eine halbe Stunde geangelt, kein Hecht, kein Barsch sowieso nicht, kein Zander. Becky? Das war noch nichts, auch wenn wir jetzt gerade mal erst 16 Uhr, bis wir wirklich am Wasser sind, bis wir wieder den nächsten Wurf machen. Glaube ich, werden wir mindestens 17:30 haben. Ja. Denke ich auch. Aber in 6 Minuten sind wir bei Jos. Dann kommt der Gute rein. Und dann geht's richtig los. Mit Jos. Man, you're looking like coming from the Berghain with your glasses. How are you? Yeah, okay. Just Okay. working. On to the next one. On to the next one. Okay. We have a challenge. We need Tell me. to catch 65 plus zander, Yeah. 80 plus pike, 40 plus perch. And we need to cook one in our outdoor kitchen. Here it is, our outdoor kitchen. Always You know? We need to cook it. at least with the Germans, one fish always has to die, I guess. Yeah, no, not with us Yeah, no, normally, no, but this time, yes. So, let's go. You are Yeah. our big hope. Yeah, well, big hope. We're just gonna catch. We had nights with over 10 fish, 3 80 plus zanders. It's been fucking insane. Klar. Er ist auch ein gutes Vorbild für die Jugend. Rauchen, richtig gut. Yeah, just cut it Kein out, I Problem, guess. kein Problem. Los geht's. Nicht rauchen. Wenn ihr das gesehen habt, Rauchen Nicht ist echt rauchen. scheiße. Snoozen ist noch beschissener, aber Rauchen ganz schlimm auch. I look young, but I'm an old school dude. That's why I'm smoking. Usually I'm rolling it at the side. So langsam kämpfen wir uns aus der Stadt raus, aber die Sonne verzieht sich auch schon so langsam. Wir müssen noch schnell in den Angelladen gehen, sicherheitshalber ein paar Köderfische besorgen. Die werfen wir in unser Kühlfach und dann geht es direkt weiter zum Zander- und Hechtangeln. Becky, komm. Ja, ich ziehe noch meine Latschen an. Ja, mach das. Mach zu den Hobel. So, wie immer, die Holländer sind nett. Wir haben natürlich gefragt, ob wir hier drin filmen dürfen. Dürfen wir? Mal gucken, ob wir alles finden, was wir brauchen. Hey, Oh, cool. cooler Laden. Ja, nice. Leute, anscheinend sind die Nace-Sachen bei den Dieben sehr begehrt, weil nur die Nace-Sachen sind abgesperrt. Ist wirklich so. Sonst ist nichts abgesperrt, nur die Nace-Sachen, aber alle. Ist so, ne? Ja. Yeah, that's €5. Perfect. Aber Posen haben wir noch, ne? Float. Ja. Papa zahlt wieder. Wie immer. I don't know if you're interested, but you can have the rod bands. Oh, thank you. Very nice. Ich habe gesagt, ja, Holländer sind immer nett. Könnt ihr mal vorbeikommen? What's the name again of the shop? Westdijk Hengelsport. In der Nähe von Rotterdam. Geht ihr mal vorbei. Cooler Laden. Versorgen wir jetzt auch bald mit Nace. Schon ein bisschen was da, aber kann schon noch mehr sein.
Hey, bedankt. Graag Thank gedaan. you. Tot ziens. Ja, bye bye. Bye. So, No, jetzt geht's 20 endlich ans minutes. Wasser. 20 Minuten und dann fangen wir hoffentlich die ersten Fische. Dann machen wir erstmal ein kleines Päusle, weil bis wir ankommen haben wir 18 Uhr. Und da will der junge Herr speisen. Ich habe auch Hunger, muss ich sagen. Geil aus, ne? Wir müssen Hecht und Zander hier abhaken. Barsch wird wahrscheinlich nichts, das müssen wir morgen tagsüber machen. Glaube ich auch nicht, aber vor allem Zander, weil wir brauchen noch was zu essen heute. Ja, Wie gesagt, wir haben 18 Uhr. na los. So langsam knurrt der Magen. Ja, bei mir auch. Gibt's Zanderstulle oder was gibt's heute? Lass dich überraschen. Ich bin gespannt. Anziehen, warm anziehen, es wird kalt. Wenn man nicht weiß, wo man so hinkommt, was man fischt, ist immer nervig. So, kurzer Spot. 2 Leute passen hier nur hin. Ich lasse weg mal den Vortritt. Hoffentlich fängt er unser Abendessen. Boah, ist das kalt. Fische relativ groß, auch wenn wir hier auf Zander angeln. Unseren Hunter. Mal gucken. Oh, I had a strike. I got 100% fish, but maybe it was side hook bream or something. Foul hooked. Becky und ich wechseln uns jetzt immer ab. Becky 2 Würfe, ich 2 Würfe. Weil das hier so ein Spot, wo man sonst nicht angeln kann. Oh, mal gucken, ob da jetzt schon was dabei war, ob das ein Biss war. Ich sehe jetzt erstmal nichts, also Fischkontakt war es auf jeden Fall. Kann aber auch in der, irgendwie in der Seite gehakt gewesen sein oder so. Naja. Wir haben noch ein paar Spots vor uns. Aber es gestaltet sich wie immer im Winter nicht einfach. Okay, let's go. Ein Biss oder so, ein Fischkontakt, ja vielleicht. Aber ihr seht, guckt mal hier auf den Boden, wie arschkalt es ist. Es ist alles gefroren. Vollmond, gefroren. Das ist eine Nacht für einen richtig dicken Fisch. Vielleicht nicht viele, aber ein Monster. Ab zum nächsten Spot. Ganz wichtig, Kopflampe. Ja, bis jetzt läuft es heute sehr bescheiden, muss man sagen. Aber je höher der Aufwand, desto größer die Belohnung. Los geht's. Komm, Becky! So, jetzt sind wir in der Stadt angekommen. Kalt, arschkalt. Es wird immer kälter, habe ich das Gefühl. Wärmer wird's heute Nacht. Je länger man im Auto sitzt, desto kälter wird's. So, Jos, Ja. warte! Jetzt geht's los. Jetzt geht's los, Jos. That's nice. And it's ice on it. Yeah, there it is. Sind wir am Spot Baitfish. und der ist zugefroren. Hey, it's full of baitfish, bro. Yeah, it's full of bait fish. Oh, das wird heute vorher echt hartes Brot, einen Zander zu fangen, glaube ich. Oh ja. This is also the hottest part of the harbor because you see over there it's completely frozen solid. Jetzt hier irgendwie angefangen, dass das Wasser ein bisschen zu strömen beginnt. Hier ist ein Haufen Bewegung im Wasser, von daher ich kann schon verstehen, warum Jos uns hierher gebracht hat. Aber ein Biss gab es trotzdem noch nicht. Oh Mann, ey, ich hasse Winterangeln einfach nur. Eigentlich muss man wirklich immer ins Warme fahren. Muss Kann geil sein, wenn jetzt heute noch ein fetter Zander kommt. Dann ist wieder egal, natürlich, aber der kann im Warmen auch kommen. Aber mit der Autoküche wird bis jetzt nichts, aber wir haben Hunger, deswegen. Ne? Ja. Gehen wir zur amerikanischen Botschaft. Zum goldenen M. Zur goldenen Möwe. Ja. Aber was soll man machen, wa? In der Not sagt man ja, in der Not frisst der Bauer die Wurst auch ohne Brot. Genau. Ja, tschüssi. Jetzt geht's, wie schon Dustin angekündigt hat, zur amerikanischen Botschaft. Ich glaube, Jos geht mit seiner Warthose rein. Ich habe zum Glück keine an. You go inside with your waiters? No, I'm gonna take them off, especially for the McDonald's. We're not going through a 3-star restaurant, you f***ing idiot. Nichts geht über ein leckeres McDonalds-Essen. Fast so gut wie selbstgefangener Zander. Ist so. Ich sehe wirklich schwarz. Ich muss sagen,
Einfach ist nicht. Das ist Winterangeln. Der eine große weg, der muss halt noch kommen. Der Kammer weg, ist auch was. Ah, gut gestärkt, Ja. feines Essen, Fine Dining Kann ich mich noch weniger bewegen. 2 zum stars. Großzander. Großzander, groß. Oh, Vorsicht, ist flatt. Jungs. Dustin, you want a McCroquette? Ey, das gibt nichts Schlimmeres als McCroquette. Wow, Die Holländer haben schon echt einen komischen Geschmack. die haben gar keinen Geschmack. Interesting. Ja. Dustin doesn't have any taste. He tried to get me on the fact that Dutch people don't really have an eating culture or anything. Yeah, You would say that the German bratwurst is so Ja, good. Eisbein, Bratwurst, everything. Currywurst. Yeah. Los geht's. Try to tell it to Lena. Schatzli, tonight we're eating bratwurst and schnitzel. Oh, she likes it. Yeah? Yeah, of course. Because it's culture, my friend. That's culture. So, am nächsten Spot jetzt wieder warm einpacken. Und dann fangen wir jetzt hoffentlich endlich unseren ersten Fisch. Boah, ist hier viel Druck drauf. Fall hier nicht ins Wasser, Dicker. If you smoke while fishing, at least take the cigarette butts. That's the least you can do. Fish, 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 fish! Super fat one. Watch out, watch out, watch out. Jos, which side we go? There, there, there. That's fucking huge. There it is. Okay. That's big. That's super big. Oh yeah. Oh, yes! Oh mein Gott. Leute, Holy fuck. Leute, das ist ein Jesus Riesenfisch. fuck. Look out that it can go out. Das ist ein What Riesenfisch. the fuck? Crazy. I told you. Yeah, that's what I live for, this kind of fishing. Fuck yeah. Did you see this fish? You're going crazy. You're going crazy, Dustin. That's so nice. Ja, der Lokalmatador. Look at the belly on that one. Fetter Fisch. Geil. Aber that's not a meal. Das ist zu groß, den können wir nicht mitnehmen. Aber geil, ey. Ich bin mal gespannt. What do you think? 85? Yeah, 84-ish. Oh. That's such a nice fish, man. So, wir legen noch mal kurz auf die Think Matte. it's just 80. Yeah, it's super fat, but not that long, I guess. 81, 80, yeah, 81 YPC, 80, oh no, That's 81. 81, Ja. 81. Nice. Aber leider zählt das natürlich nicht für unsere Challenge, weil Wir müssen anfangen. wir müssen anfangen. Leute, was war das für ein Zander, ey? Verrückt, ey. Wenn wir so einen jetzt auch noch fangen können, der wäre ein geiler Punkt für die Challenge. Ja, ich hab's euch gesagt. Kalt, wenig Bisse, klare Nacht, Vollmond und wir haben das Monster gefangen. Besser gesagt, Jos, so geil. Ne, dafür lohnt es sich dann doch durchzuziehen. Ey, wir waren schon bei McDonald's, dachten wir schon, oh, sollen wir nicht doch schlafen gehen und so, aber geil. Gut, dass wir durchgezogen haben. Ist echt nicht so einfach zu fischen, weil sehr, sehr viel Druck drauf ist, also viel Strömung. Aber ich bleibe am Ball. Jetzt hat Jos so einen geilen Fisch gefangen. Und dann hat man natürlich kurz die Hoffnung gehabt, dass jetzt richtig knallt. Aber nix bis dahin. Aber gut, man soll auch nicht vermessen sein. So ein krasser Fisch. Der kommt auch nicht alle Tage. Schon super. Next Spot. Yeah. Komm on, Dustin. Ja, das war doch gut, ey. Jetzt geht's weiter. Nächster Spot. Jetzt bin ich richtig motiviert. Ja, wir haben einen Spot gewechselt. So,
Probieren wir mal den Hecht zu fangen. Einen Hecht zu fangen. Nachts ist wohl sehr gut hier. Gucken wir mal. Puh. Erste Angeltag im Jahr? Schneidert. 0-0 Schneider. Aber wie hat Daniel Adriani mal gesagt, um das Feld von hinten aufzuräumen, muss man auch erstmal hinten liegen. Welches Feld willst du aufräumen? Ja, das ist das Feld des Entschneiderns. Machen wir morgen. Unsere Challenge, weißt du? Jetzt haben wir Jos abgesetzt und jetzt müssen wir noch über eine Stunde fahren, weil wir schon direkt an den Spot fahren, wo wir morgen früh auf Barsch angeln wollen. Deshalb haben wir jetzt noch eine Strecke vor uns, aber lieber jetzt als morgen früh dann. Vor allem wegen dem Verkehr. Ja. Und dann, ganz wichtig, weil wir haben ja eine Challenge und bis jetzt haben wir genau 0 Sachen erfüllt, legen wir noch Köderfische aus, dass wir vielleicht heute Nacht noch den einen oder anderen Hecht oder Zander fangen. Wie tief darf man denn durchfahren? Die einzige Sache ist, wenn es weiter steigt, dann richtig. So, jetzt gehen wir hier Köderfisch angeln. Ich bringe erstmal die ganzen Routen hoch. Becky baut die Köderfischrouten auf. Becky, die Outdoor-Küche wolltest du auch noch benutzen? Ja, morgen früh mache ich dir einen Tee. Danke. Kannst du mir die Routen gleich hochgeben kurz? Ja, natürlich. Geil, dass wir die ganze Zeit gefahren sind, ohne dass die gesichert ist. So, Zelt für die Nacht steht, Heizung ist an. Man sieht's, der Auspuff arbeitet hier gut. Oh, mal gucken, ob wir weit genug rauskommen. Becky, ich habe schon überlegt, ob ich mit Warthose hier reinlaufe und dann die Köderfische rauswerfe. Habe ich mir auch schon gedacht. Ich habe nur ein Problem bis jetzt, ich habe die Sounderbox noch nicht gesehen. Die Sounderbox? Wir haben nichts vergessen, glaube ich. Wir sind top vorbereitet. Ja, aber ich habe das Problem. Zeug genauso mitgenommen, wie ich auf dem Hausboot hatte. Ich habe die Tasche nicht ausgepackt. So, Der eine Bissanzeiger streikt noch. haben ein Problem wie beim letzten Mal. Der Bissanzeiger ist irgendwie out of order. Nachts um 3 hat man auch nichts Besseres zu tun, als Und- hier Bissanzeiger rumzufummeln. Ich habe extra noch mal zu Hause getestet, ob er Hat er angeht. beim letzten Mal auch gesagt. Oh Mann, ey. Weißt du nicht mehr, was du beim letzten Mal gemacht hast? Nee, was machen wir denn jetzt? Wir machen eine Knicklichtspose, die musst du die ganze Nacht überwachen. Das kann doch nicht sein. Unser Köderfischfach ist auch voll hier. Schön, dass wir hier auch ein Gefrierfach haben in unserem Löw. Ne? Dann löft's, würde ich mal sagen. Ja, Jetzt Becky, ist er an. et jed. Markus, ich habe eine Idee. Du bist ja noch, also du hast ja noch eine Wette offen, du musst ja noch einmal schwimmen gehen, ne? Theoretisch könntest du dich jetzt ausziehen und kurz ein bisschen reinlaufen und dann die Route umso weiter rausschmeißen. Du wolltest ja immer mal angeln. Nee? Hätte ja sein können. Fast wie ein Karpfenmaus. Der erste Fisch, den ich heute in der Hand habe. Oh, riecht auch so. Scheiße. Komm mal mit hier. Komm mal mit auf den Meter. Oh, du hast einen Biss, Becky. Du hast einen Biss. Gut, Becky. Ich pfeffer meinen Rinn, wa? Ich bin gleich auch bei dir. Oh ja. War jetzt nicht so schlecht, würde ich sagen. So, wo ist mein Bankstick? Stecken. Sieht doch sehr professionell aus. So, ich gehe jetzt warm, ich gehe jetzt pennen, Alter. Ist ja auch erst 3 Uhr. Ne? Hast du Angst, dass ich dich haue? Ich vor dir? Ja, warum bist du dann so zusammengezuckt? Ich bin Wieso? Kämpfer, ich habe einfach Reflexe. Ein Kämpfer bist du, Alter. Du kämpfst gegen den Schlaf. Bereite mal unser Bett vor, Markus. Erstmal brauchen wir Bettwäsche. Oh, ich hasse ja Bett beziehen. Ich auch. Das macht daheim zum Glück die Haushälterin. Spaß, ich habe keine, leider. Ja, beim Bund war das immer richtig nervig. Becky. Vaterlandsverräter! Die haben mich aussortiert. Die wollten mich nicht. Ich sah zu gut aus, haben sie gesagt.
Wäre zu schade für den Krieg. Weil die Leute unter 1,50 nicht nehmen. Und du? Trinkst du den Whisky sauer? Ne, der trinkt sich Rum. Eine Milch. Eine Milch zum Einschlafen mit Honig. Heiße Milch mit Honig. Ne? Schreibt mal in die Kommentare, wer das auch immer von der Oma bekommen hat, wenn man Halsschmerzen hat oder so. Ne? Ja, habe ich auch immer gehört. Und jetzt kommt das beste Feature. Ne? Ich schlag mich ja hier nicht mit dem Pöbel rum. Oh, endlich. So. Oh, Vecchi kann schon wieder seine Gase nicht an sich halten. Ey. Das stimmt Ich kotz gleich. Nee, was war das dann? Das war nicht von mir. Nee, genau. Das war von dem draußen. Hopp. Tschüss, Jungs. Ciao, Langer. Morgen. Leute, ich habe geschlafen wie ein Stein. Um 11:15. Ich glaube, es wird Zeit, dass wir aufstehen. Mal schauen, ob der Lange schon wach ist. Vielleicht wackle ich einfach mal mit dem Wohnmobil. Das denn? Oh, aufgewacht hier in meiner Höhle, ey. Boah, ist schon wieder. Oh, fuck, fast 12, ey. Aber wir waren ja erst um 4 Uhr im Bett. Und ich war um 6 bis 7 noch mal wach, weil meine Heizung ausging und ich echt eingefroren bin. -4 Grad waren es heute Nacht. Und ich habe gecheckt, was ist das Problem? Der Diesel von der Heizung war leer. Na gut, habe ich nachgefüllt, weil ich es rausgefunden habe. Habe mir noch mal den Arsch abgefroren. Und jetzt können wir endlich loslegen, Barsch angeln. Und heute Nacht müssen wir noch Zander und Hecht angeln, weil sonst schaffen wir die Challenge nicht. Naja, mal gucken, wie es hier aussieht, ey. Oh. Gut ist schon mal, das Wasser ist nicht noch höher gekommen. Und wir stehen nicht unter Wasser. Das war ein bisschen unsere Sorge. Ey, stehen wir unter Wasser? Nein. Sehe ich verschlafen aus? So, schnell Zähne putzen. Dustin baut gerade sein Lager da oben ab. Dann mache ich noch eine Kleinigkeit zu essen. Und dann geht's endlich zum Angeln. Jetzt haben wir 12:30. 1:30 sind wir am Angeln. Früher schaffen wir es nicht. Wette ich. Weil das sieht aber ganz geil aus. So ein schön warmer Camper lädt natürlich vor allem im Winter immer zur Gemütlichkeit ein. Da will man gar nicht raus hier ins Kalte, ey. Oh, Minusgrade. Aber es soll wärmer werden, habe ich gehört. Es muss der Schlafplatz abgebaut werden, weil wir in der 48-Stunden-Challenge hier am Barspot sind, aber natürlich auch noch Hecht und Zander fangen müssen, um es zu schaffen. Das heißt, wir werden heute noch mal weiterfahren, nachdem wir hier geangelt haben. Oh, der Wind ist ja echt eisekalt. Gut, ich gehe hoch. Also im Sommer ist das hier, glaube ich, ein absoluter Luxus. Ich meine, es ist auch so im Winter mit der Heizung schön kuschelig, muckelig warm. Aber ich glaube im Sommer hier, wenn du in Skandinavien oder Schweden bist und dann auch noch schöne Natur hast, wenn du das Dachzelt hier an der Seite aufmachst, ist dann schon unschlagbar. Während Dustin oben sein Zelt zusammenbaut, mache ich hier ein paar Sandwiches für die Belegschaft, damit wir dann auch möglichst schnell aufs Wasser kommen. Wetter ist gut, wir stehen direkt am Spot, deshalb dürfen wir jetzt eigentlich keine Zeit mehr verlieren. Meine Sorge war ja heute Nacht, dass die Bissanzeiger nicht gehen, aber die gehen. Fühlt sich auch so an, als ob der Köderfisch noch dran wäre, als ob er danach einfach wirklich nix Bock hatte zu beißen. Das haben wir ja gestern eigentlich auch gespürt, wenn man ehrlich ist. Wir haben mit Jos gesprochen, die Tage zuvor hat er einen Hecht nach dem anderen gefangen. Und jetzt nix. Vecchi ist auch raus. Oh, Vecchi hat weit geschmissen. Aber auch da nix. Ja, das war wohl nix. So, Vecchi macht Schnitten. Was zum Frühstück. Ich hole in der Zeit schon mal unsere Warthosen raus. Ja, es dauert schon immer, ehe man so loslegt, ne? Da ist immer ein ganz schöner Hassel. Hier, ne? Unser Panoramadach. Ne? Panorama-Bar können wir hier im Sommer auch eröffnen. Wie geil. Aber was man von hier oben sieht, was wirklich mich ein bisschen positiv stimmt, es ist nicht so trüb, das Wasser. Ja, Markus, ist deine Warthose auch hier oben? Schöne Yeti-Boxen hier oben. Das ist natürlich mega praktisch. Junge, vor 10 Jahren wäre ich hier noch runtergesprungen. Das ist aber auch wirklich schon 10 Jahre her.
mache ich jetzt nicht mehr. Oh! So. Oh nee. Angeln oben liegen lassen. Ja. Direkt Frühstückssport. Frühsport. Mein Opa war immer früh shoppen. Das hätte ich mal machen sollen jetzt. Weißt du, was Frühshoppen ist? Ich glaube, das wissen auch nur Ossis. Weißt du, ne? Danke. Die Barschpeitschen. So, Becky. Oh. Ruten Komm sind rein, ins Warme. runtergeholt. Hier, die packe ich auch noch. Du hast dir einen runtergeholt. Ja, dir auch. Deine Routen und so. Zelt ist zusammengepackt. Oh, rein ins Warme. Oh, hier riecht es nach Trüffelsalami. Super gut. Wo ist Markus essen? Hat er schon. Habt ihr schon gegessen? Ja, ich habe jetzt schon, damit ihr... Ihr habt nicht auf mich mit dem Frühstück gewartet. Ich habe nur meins. Becky hat gewartet, obwohl der jetzt schon eins war. Ich habe meinen schon während der Zubereitung verspeist. Na dann sehen wir uns am Wasser, würde ich sagen. Im Wasser. Im Wasser. Da ist ein Kormoran, das denn. Direkt auf unserem Spot. Ja, Mhm. gutes Zeichen. So. Schnell essen, anziehen, los geht's. Ja, Männer, so wird das nix. Hör mal, sei nicht so frech. So, Vicky. Ab geht's, rinn ins Wasser. Attacke. Ah, die Wassertrübung ist echt nicht schlecht, muss man sagen. Aber Wasser sieht geil aus, wir haben gute Köder montiert. Creed mit dem Delta. Jetzt schaue ich mal, wie weit ich vorlaufen kann und dann werde ich den ersten Wurf machen. Oh, oh, hier geht's ganz schön runter. Okay, Leute. First Cast oder was? Boah, hier pfeift der Wind einem ganz schön um die Ohren. Aber wenigstens die Sonne draußen. Vielleicht haben die Barsche Bock. Wir haben wieder natürlich zur schlechtesten Zeit des Tages angefangen. Mittagszeit rum. Aber ich twitche, nehme unseren Mad Max 95. Im Winter wirklich, sage ich jedes Jahr wieder, eine unterschätzte Methode. Viele denken, das ist nur eine Sommermethode, aber nee. Von den Amis kommt das tatsächlich aus dem Winter. Bassangeln im Winter mit Twitch-Baits, ganz langsam. Der schwebt ja im Wasser. Kleine Schläge, das geht richtig gut. Die Kunst ist es jetzt, bei dem extremen Hochwasser hier im Land, Stellen und Seen zu finden, die einigermaßen klar sind. Das haben wir hier auf jeden Fall. Deshalb sind wir, glaube ich, schon mal nicht verkehrt hier. Wir haben jetzt die erste Ecke ein bisschen ausgeangelt. Jetzt warte ich, bis das denn wieder kommt und dann geht's ab in die andere Ecke. Becky, Ja? das sieht da eigentlich sehr geil aus. Weil da ist so eine richtige Abbruchkante, da ist so um die Bäume herum 1,5 Meter. Ich könnte mir vorstellen, dass wenn es dunkel wird, dass die Fische da nah ranziehen. Also es sieht echt geil aus. Können wir ja später noch mal vielleicht zurückkommen. Ja, hast du hier noch einen Biss? Nein. Boah, hier wird es richtig tief, Alter. Wie bitte? Hier wird es richtig tief. Das Geile ist natürlich, wenn du deine Base direkt hier am Wasser stehen hast, brauchst du nicht alles mitschleppen, hast du alles da. Wenn dir kalt wird, wenn du ins Wasser fällst, wenn irgendwas ist, kannst du direkt hin. Wenn du Hunger hast, gehst du in deine Küche. Schon geil. Ganz kurzer Köderwechsel. Irgendwie sieht es hier so geil für Twitch-Baits aus. Auch wenn ich lieber mit der Craw eigentlich auf Barsche angel. Ich mache jetzt mal kurz ein paar Würfe mit dem Twitch-Bait. Mad Max 95 in S02, glaube ich. Bin mir nicht ganz sicher. Auf jeden Fall eine geile Farbe. Es schimmert schön in der Sonne. Mal schauen. Oh nee. Erster Wurf und ich hänge im Baum. Ich kotze doch. Oh nee. Der ist 100-mal rumgewickelt. So eine Scheiße. Ich kotze ja ab, Alter. Ich gehe ab in den Camper wieder. Hab keinen Bock mehr. Vor allem da geht's halt auch direkt runter, dass ich keine Chance habe. Oh, ich kotze. Das ist echt unfair. 20 €. Ich habe nicht mal einen gescheiten Wurf mit dem Köder gemacht. Und es wird jetzt auch echt nicht einfach abzureißen. Oh. Strofft hält mal wieder zu gut. Normalerweise soll man das nicht machen über die Rolle, das tut der Rolle nicht gut, aber ich weiß nicht, wie ich es sonst hinkriegen soll. Ein bisschen in Deckung geben, wenn jetzt der Wobbler losschießt, habe ich ein richtiges Problem. So, das war's. Twitch-Bait-Nummer war nicht so erfolgreich heute, oder? Ne, Wie viele Würfe hast du gemacht?
Ich weiß nicht, ob man so das ganzen Wurf betiteln kann. Richtig, und ich habe gerade noch den Gummi von den Drillingen abgemacht, der war nagelneu. 20 €. Davon hätte ich euch lieber auf ein Eis eingeladen. Ja, hätte ich auch besser gefunden. Ja. Passiert am besten, wa? Ja, das stimmt. Aber auch den nicht besten. Also Maulwurf willst du hier gerade auch nicht sein, muss man sagen. Nee. Den ganzen Bau überschwemmt. Sieht gut aus, vor dem Wind geschützt. Windgeschützt. Oh ja, der Untergrund fühlt sich richtig gut an, muschelig. Das könnte, ja, habe ich ein gutes Gefühl. Das einzige, das Wasser ist hier deutlich trüber. Das Gute ist, dass Becky jetzt Skirted angelt, den er schleift, ich Carolina Rig. So können wir auch ein bisschen gucken, ob irgendwas besser funktioniert. Nee, hier tut sich gerade gar nichts, ey. Das ist echt hartes Brot. Zweiter Angeltag für uns in diesem Jahr. Und wir haben immer noch keinen Fisch gefangen. Hände werden echt kalt so langsam. Die Sonne hat sich komplett verzogen. Macht gerade wenig Hoffnung. Von einer Skala von 1 bis 10, wie motiviert seid ihr? Oh, ich bin schon motiviert. Wenigstens einer. Aber ich glaube halt, es ist super schwer, jetzt irgendwas zu fangen. NXT ist geil. Die Bedingungen sind scheiße. An so einer Route scheitert's definitiv nicht. Das neue System von Diver, DC heißt das. Digital Chaos. Ja, Becky, Leute, sind da mehr als bei den Braten. Ich bin auf Instagram, du Hund. Hast du das drauf, wenigstens wie er gerade geredet hat? Siehst du? Da sehen die Leute mal, wie er wirklich ist. Und wir gehen, lass noch mal gucken, ob wir hier noch einen Spot finden. Du hast keinen Bock mehr, Becky, ne? Doch. Sollen wir dich hier wieder abholen, Becky? Nein. Die Gefahr, dass ihr mich nicht abholt, ist mir zu groß. Oh, ist mir kalt. An mir auch. Die beste Zeit geht in einer halben Stunde spätestens los. Aber bis dahin müssen wir warm sein. Oh, Und das ist mir so meine Füße sind so kalt. bitterkalt. Deshalb einfach ein bisschen bewegen. Dann wird einem hoffentlich warm. So ist zumindest der Plan. So, reicht wieder für 2 Monate mit dem Sport. Puh. Angeln ist ja auch Sport, habe ich mal gehört. Meine Finger und meine Füße sind so durchgefroren. Das ist brutal. Aber hilft ja nichts. Wir müssen weitermachen. So, schreibt mal ihr jetzt in die Kommentare, ob ihr glaubt, wir fangen hier noch einen. Mann, ey, früher, da war ich mir so sicher, ja, letzte Stunde Licht, knall ich noch einen raus. Aber jetzt, ich weiß nicht, ey. Ich war ja auch noch nie angeln, muss ich sagen. Das ist alles ein bisschen halbgar. Wegen dem Hochwasser und so mussten wir halt irgendwie ausweichen. Oh, ich hatte einen Biss. Biss? Ja, Sicher? ja. Letzte halbe Stunde, letzte Chance, irgendwie den Barsch zu fangen. Wenn nicht, sieht es so aus, als müssten wir baden gehen bald. 17:05 Uhr. So Leute, das war's für mich. Feierabend. Licht ist gleich komplett weg. Dustin ist noch ganz da hinten. Und ich gehe jetzt schon mal vor zum Auto. So, 3, 4 Würfe mache ich noch und dann gehe ich zu Becky ins Warme. Das ist das Schöne am Camper, ne? Man läuft 10 Meter und dann ist man schön im warmen Löw-Camper, wo man sich schön hinlegen kann, entspannen kann. Das ist schon ein großer Vorteil. Hat es noch einen Biss? Nee, nix. So, Barsch war nix. Jetzt geht's ab, knapp 2 Stunden zum nächsten Spot auf Hecht und Zander und da werden wir auch unser Quartier aufschlagen, glaube ich.
Also, komm, mach die Luke zu, Markus. Es geht los. Ich hau den Gang drin. So, angekommen, 23 Uhr. Wir sind echt nicht so weit gefahren eigentlich, 150 Kilometer, aber wir mussten noch Wasser auffüllen. Einkaufen. Und dann haben wir gerade eben über eine halbe Stunde gebraucht, dieses Auto hier zu platzieren. Es stand die ganze Zeit krumm, dann sind wir wieder hin und her Das haben wir gefahren. so platziert, dass kein anderer hier kommen kann. Es gibt aber eine App, Day for Night heißt die, hier kann man sehen, wo man die Nacht verbringen darf und wo nicht. Und hier passen 2 Autos rauf, steht da. Ja, im Winter kommt hier keiner campen, aber... Glaube ich auch nicht. So, das Geile ist, wenn hier einer beißt, könnte ich aus meinem Dachzelt oben den Fisch drillen. Weil hier ist direkt der Auf Fluss. jeden Fall optimistisch. Das heißt, Routen jetzt ready machen. Ja, Zelt aufbauen, Heizung nachfüllen, weil heute Nacht bin ich wach geworden, ne, weil Heizung war leer. Bei minus 5 Grad war nicht so geil. Stell dich nicht so an, aber man merkt, es ist wärmer geworden. Ja, ist viel wärmer geworden. Wir haben Plus gerade wieder. Bloß. Guck mal, Becky, pisst du schon wieder ins Wasser, kriegst du wieder einen Shitstorm. Alter. Damit kannst du einen Brand löschen. Mittlerweile bin ich schnell mit dem Ding. Steht. Das hat jetzt nicht mal 30 Sekunden gedauert. Becky, kannst du mir noch mal einen Kanister hochgeben, bitte? Oppa, danke. Nur schon, dass wir nicht zu weit weg sind, weil wir haben ja leider unsere Funkbox vergessen. Wir? So, wir montieren uns schnell Köderfische und dann legen wir schnell die Routen aus. Dann wird noch eine Kleinigkeit gespeist und dann geht's ab in die Falle. Aber dann musst du versprechen, wir hatten ja einen Deal, du machst Dings. Morgen machst du Outdoor-Küche, Frühstück, Frühstück. wenn wir nicht zu spät aufstehen. Ja, eigentlich wollten wir ein geiles Catch and Cook machen, aber ich kann die Köderfische zubereiten. Wir haben genug dabei. Gute Idee. Eine sehr gute Idee, Becky. Hast du noch eine gute Idee? Nee, mehr habe ich gerade leider nicht auf Lager. Gutes Gefühl, dass wir hier empfangen heute. Kann ich den Eimer hier hinlegen? Ja, klar. Soll ich ihn dir holen? Das wäre ein Traum. Komm, meine auch noch. Ich brauche deine Expertise. Ich habe keine Expertise. Na sicher. Ich würde ihn hier Ich habe mir gedacht, hier in eigentlich die nur vor die Kurve Füße, legen. gell? Hier, direkt nicht weit weg. Boah, ist das tief. Aber es sieht geil aus. Genauso hätte ich es auch gemacht. So, die zweite Rute liegt. Also perfekt hier mit dem Ding. Mit den Bisszeiger ein bisschen tiefer machen. Ich finde es schon irgendwie geil, so draußen zu sein. Klar. Also da bist du wach, wenn er abgeht. Hoffentlich. So, So, jetzt noch schnell die Sachen alle ein bisschen zusammenräumen, dass hier nicht so ein Zusammen! Chaos ist. Zam! Ich sag dir eins, Trüffelsalami mit Cocktailsoße, Butter. Holland tut ihm nicht gut. Aber ich muss sagen, ich bin richtig happy. Routen liegen, mega entspannt hier im Camper. Ich liebe das einfach. Chillen, lecker was essen. Hoffentlich beißt es gleich. Junge, ihr braucht das doch nicht filmen die ganze Zeit, ey. Ich würde sagen, aber gleich trotzdem in die Koje, weil ich habe morgen ein Battle. Wie spät ist es? 12, genau. Gott. Essen noch so 3, 4 Brote und dann gehe ich pennen. Jo. Es ist Schlafenszeit, wie man sieht. Deswegen gehe ich in meine Koje. Ich habe mir hier oben so ein schönes Dachzelt aufgebaut. Und hier werde ich jetzt schlafen. Und ihr könnt warten. Entweder uns noch einen Fisch fangen sehen oder baden. Weil das müssen wir tatsächlich auch machen, wenn wir es nicht schaffen. Also,
Gute Nacht. Wir pennen jetzt eine Runde. Oh. Bis. Jungs, es beißt. Komm. Oh. Scheiße. Was geht ab? Guckt euch das an. Irgendwas zieht hier richtig ab. Becky, Kescher? Ich habe keine Schuhe jetzt mehr wegen Markus. Fisch. Becky, Kescher? Ja, der Markus hat meine Schuhe genommen. Kein schlechter Fisch. Unser Küchenzander, Becky. Oh, Junge, hat der abgepfiffen. Oh, ein Punkt abgehakt, den ersten Punkt. Komm, Becky, mach. Ja, wie denn? Da mit dem Schlüssel. Wo ist der? Mann, Becky. Wo habt ihr den Schlüssel? Becky, wenn der Fisch ist, Wo habt ihr scheppert. den Schlüssel? Becky, schnell. Schnell, der hängt knapp. Jawohl! Mein erster Fisch. Oh, der ist größer als ich dachte. Der hat den richtig weggepfeffert, ne? Hä? Guck mal, der hängt gar nicht. Der hat sich nur dahinter gewickelt. Siehst du das? Der hängt nicht. Becky, essen wir den? Oder müssen wir ihn draußen liegen lassen? Aber ist ja kalt genug, oder? Oh, da ist er. Schöner Fisch. Den lassen wir uns morgen schmecken. Geil. Junge, der hat richtig abgezogen, ne? Ich dachte, das ist ein Hecht, weil er so abgezogen ist. Becky, wenn es so weitergeht, wird es eine sehr kurze Nacht, Alter. Ja, geil. Petri. Dank. Hier. Oh. Ist das geil. Hier sind wir aber kalt. Ich muss neu montieren, ey. Oh ja, stimmt. Ich lege mich wieder in die Falle. Wie, du legst dich in die Falle? Ah, du kommst mit, ne? Als Licht. So. Das System hat funktioniert. Krass. Hier ist doch noch ein Köderfischchen. Machen wir genauso wie vorher. So. Dann zum gleichen Spot, würde ich sagen. Guten Morgen. Die Nacht war doch ruhiger, als ich dachte, muss ich sagen. Ich bin ja davon ausgegangen, jetzt wird der Bissanzeiger knallen bis zum geht nicht mehr. Aber es blieb bei diesem einen Zander. Ich bin trotzdem sehr froh. Aber wir haben ja auch noch einen ganzen Morgen. Becky macht gleich schön Frühstück. Ich kontrolliere jetzt mal die Route, pack das Dachzelt ein und so. Und dann haben wir auch schon die nächste Challenge vor. Aber die seht ihr in der nächsten Folge. Und wenn es jetzt kein Barsch und kein Hecht mehr gibt, wird nach dem Frühstück natürlich auch gebadet. Ich hoffe, das können wir noch irgendwie abwenden. Ich guck mal schnell hier. Hier hat sich nichts mehr getan. Kein Biss, nix. Naja, aber ich lege das gute Ding noch mal aus, weil die Zeit ist jetzt nicht schlecht. Mann, ich hätte ja wirklich gedacht, das knallt jetzt noch mal richtig. So, Beckys kontrolliere ich natürlich auch. Bei Becky sieht auch noch alles gut aus. Für Zander natürlich auch sehr große Fische, aber ne, diese App, die wir checken, Park4Night, da wissen wir mal nicht, welcher Fisch ist da. Wir dachten erst Hecht, aber als wir dann gestern die Trübung gesehen haben, dachten wir schon, vielleicht doch eher Zander. Ja. Und dafür schon relativ groß, aber geht schon auch noch. Immer gut ausgelegt, das Ding. So. Ey, ist das ein Nebel, eine Stimmung? Das ist saugeil, ich liebe das. Oh, hoch in die gute Stube. Panoramadach hier. So, jetzt gibt es schnell ein Frühstück und damit weihen wir endlich unsere Outdoor-Küche an unserem Van ein. Schnell ein paar Rühreier machen. Die alte Hausfrau muss mal den Müll rausbringen hier, ey. Becky, Jo, wo ist denn der Staubsauger? Ich würde gern Staubsaugen. ich hab's nicht so. Irgendwie hinten beim Boiler. Hinten?
Also als nächstes sollten wir dann eine Tüte reinmachen. Das ist ja eklig. So. Ein bisschen klar, Schiff muss auch gemacht werden hier. Bringst du mir noch einen Löffel raus, bitte? Macht sich nicht von allein. Gibst du mir kurz einen Löffel raus, bitte? Gibst du mir kurz einen Löffel raus, bitte, Dustin? Ja, ich bin dabei, Dicker. Mach mal die Tür zu. Ich kann nur einen Löffel rausgeben. Rührei, Pfanne und ab zur Outdoor-Küche. So. Jetzt heizen wir das Feld mal hoch. Oh ja, jetzt kommt Hitze. So, rein mit dem Ei. Man sieht, wir stehen hier nicht ganz eben. Aber das sollte schon klappen. Ah, da kommt da der Wecki, Junge. So Leute, Rührei. Ruten liegen draußen und wir frühstücken jetzt schön. Oh, das sieht aber lecker aus, Wecki. Ja, Rührei. Und dann müssen wir leider Bahn gehen. Wir haben es nicht geschafft. Aber du hast einen geilen Zander gefangen. Und die Ruten liegen noch draußen. Es kann noch was passieren. Also, wir essen jetzt schnell was. Und dann seht ihr uns entweder drillen oder bahnen. Ja, kannst du mir mal den Käse geben? Oh. Ah, so, Markus, so hält man sich an Abmachung. Ich weiß nicht, wie es dir geht, Wecki, aber ich habe gar keinen Bock. Vor allem, ich bin mir wirklich jetzt nicht mehr sicher, ob wir hier noch rauskommen oder nicht. Boah, ist das kalt, das. Glaubst du, wir kommen hier wieder raus? Das ist ganz schön hoch. Ich glaube, es ist nicht so einfach. Geht's da besser? Ja, aber nur einzeln, glaube ich. Nacheinander, Wecki. Ah. So. Ah! Like, kommentiert, abonniert. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Oh, ist das kalt. Oh. Na, mal hier eine ordentliche Abmoderation. Also Markus, du bist auch noch dran. Oh, ist das kalt. Also, wir haben die Challenge nicht geschafft. Es hat uns trotzdem riesen Spaß gemacht. Und du hast am Ende noch geschafft, irgendwie einen Fisch zu fangen. Ja, das gab einen Punkt. Aber ihr wisst, wie beim Hausboot, es gibt eine Revanche. Wenn ihr so einen Teil auch mal euch näher betrachten wollt oder den Jungs mal folgen wollt, guckt mal in die Videobeschreibung, da sind alle Infos drin. Also wir hatten eine echt geile Zeit und werden noch eine geile Zeit haben, weil es kommen noch 2, 3 Challenges. Die seht ihr in den nächsten Folgen. Und da seht ihr auch, wie wir den leckeren Zander in der Outdoor-Küche zubereiten. So, komm, anziehen. Oh.